Willkommen Willkommen Zurück Habibi Zurück Habibi Wir haben dich Wir haben dich Vermisst Mwah Mwah Ey warte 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 Ich muss nur noch kurz mein Porsche fahren Like auf Glitter Hähnchen in den Kommentaren Geh nur schlafen mit nem vollem Magen Mal Geheimens habt Ich werd dir kein Wort verraten Jimmy ist so krass So krass wie King Kong jä Boah, Digga, hoffentlich hab ich's da noch immer. Die Kiste ist komplett auf Reserve. Nein! Aber wer war hier vor, Mieter, Max? Oh Gott! Dann hau ich den jetzt einmal. Komm doch her, du Lutscher! Ich mach dir platt! Ich geb dir einen Handkantenschlag, Digga, du liegst auf dem Boden! Ja, ja, ich geb dir so ne Schelle, du fliegst nach Hause. Pussy! Muss das sein? Er hat mich beleidigt, er wollte es doch! Haben sie doch gesehen! Ja, das musste trotzdem nicht sein! Es tut mir leid! Oh Gott! Hab ich doch gesagt! Er hat Handkantenschlag gesagt, verdammt! Oh nein! Oh nein! Okay, cool! Das ist so komisch! Es riecht nach Blumlaut, Digga! Der riecht übelst doch gar nicht! Ob der Langosch hatte? Ach du Kacke, was passiert dann? Ja, was soll das denn? Warum mir schon wieder? Weil du es verdient hast! Neee! Aber wisst ihr, was noch einfach ist? Was macht er denn mit dem Humor, Alter? Ich hätte euch vorher seit die... Kiel, fick dich einfach! Fick dich einfach! Du bist so ein Penner, Digga! Ich hasse dich, du dummes Stück Scheiße! Das hast du mit Absicht gemacht, du Wichser! Ist das überhaupt so doch gar nicht? Oh Jimmy, Jimmy, Jimmy! Scheiße, Jimmy! Ich hab Jimmy! Oh Gott! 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 Ich hab Jimmy! Warum siehst du so aus wie ich? Warum siehst du so aus wie ich? Ich hab einiges drauf, Taubengeber! Apropos, du kannst dann gehen! Was? Komm, lauf! Komm her! Ich nehm dich mit! Hinten ist alles frei! Rettest du schon wieder jemanden von der Verfolgung? Aber wenn du scheiße was lassen sie, dann kann ich nicht mehr vorstehen! Fahren sie jetzt weg! Was gabst du so? Ach! Okay, weißt du, was ich mache, Junge? Was denn? Was denn, Junge? Bist du! Die können nicht mehr fahren, Junge! Lass weg hier! Ähm Äh Reifen kaputt, Junge! Äh Okay Äh War da eigentlich was? Bin mir selber nicht ganz sicher, gar War da was? Okay, okay, okay Ich hab ne Frage, wollen wir eigentlich reingehen? Steht nicht so gerne im Regen Bläse Ja, sie Wieso? Gerne Aus Zucker bist du nicht Iget, Iget Hast du ihn einfach? Ja hab ich! Das ist dein Kreisernst! Wirklich? Ey, Jungs! Wer ist grau und hat nen Platten! Was ist denn? Ach, wie süß! Oh nein, nicht schon wieder Das Syndikat! Klotscher! Ja Ihr kleinen Pisser Ähm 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 Sechs Sieben! Das wird Das wird die Das wird die Auf Die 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 ich weiß nicht jetzt geht es ab machst du gerade den schwanz von dem kopf im mund oder ja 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 ich lüfte gerade die gefängnisgütte ab ich bin mir schon bereit vielleicht weniger strafe das richtig mit der zunge massieren ja ja ich übe hier lange schon nicht mehr so was hartes im mund gehabt am mund hey nachrichtenspeicher könnte auch richtig gut heute am meeting point wurden drei erfe biele verprügelt richtig wir kommen später mit weiteren informationen und jetzt zum wetter im polito es regnet in sandy shaw sind heute 31 grad es ist heiter bis folgig hier kommen verpiss ich mach wir sind bewaffnet und ready habt das dope in der baggie die grof wird geschlachtet und ist maddie deine ho nennt mich daddy du lutscher du kriegst den scheiß direkt zurück der leim hast du auch noch mal ein leim vielleicht so zum abschluss 14 aber wir können wir können auch was anderes machen pass auf ich hab noch einen für dich ich sieb die coca cola lass die grof für mich ticken loko ist ein lappen und kann sich ins knie ficken ich hoffe du kannst so gut wie mit deiner stimme auch mit deiner waffe umgehen warte mal ich hab noch einen ich hab noch einen ich hab noch einen für dich ich mach drive by an der tanke rauchen ins bliff ab heute sieht man keinen grofler mehr der noch kifft okay gut dann wäre das hiermit geklärt ja falls so nah wiederholen muss das muss das sein das ding ist ich habe jetzt auch kein bock von einem klick in den nächsten zu gehen ich hätte halt auch gerne mal eine woche fleine oder zwei du warst im urlaub was ist denn mit ihr lasst uns gleich eine pause machen und dann lasst ihn ficken da macht auch ein currywurst statt auf stelle ich einen meeting point wenn du da auf keinen bock hast und das lächeln ja ich bin aber auch kein soldat jeden zweiten tag irgendwie in krieg wandert ja also muss doch nicht über also sorry da hast du irgendwie zwei extrem mit star nicht zu einer märkte aus dem kino ja heuleise wie gesagt von klick zu klick muss ich nicht sein aber jetzt lasst uns mal auf ein guter werbeslogen das ja das ist schon so ein lutscher muss schon sagen wenn du so wenn es auch so siehst dann einfach gar nichts ist schon gut ist schon ist schon gut passt schon so wenn du wenn du auch denkst dass du so ein lutscher bist und sagt einfach gar nichts halt die schnauze ach scheiße alles gut welche gewalt gegenüber gewährten auszurichten würde ich ihnen dringend davon abraten warum also mit gegenwehr rechnen müssen wo sie das war mehr als halt ja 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 du scheiße ja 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 Warum steht er da? Ich steig in mein Superfest, superfest, superfest. Dust heut noch vor allem weg, allen weg, allen weg. Klick, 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 bang, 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 bang. Knall der Lombra einfach weg, einfach weg, einfach weg. Ist für mich doch gar kein Ding, gar kein Ding, gar kein Ding. Ihr fahrt alle Kuschelkuss, Kuschelkuss, Kuschelkuss. Autos, Fotos, alles doof, alles doof, alles doof.